Schon wieder morgen, Menno. Jeder neue Tag sieht sich an wie ein alter Freund, der nicht mehr weiß, was er sagen soll. Ja, ist okay. Die Stille nach dem Wecker ist wie eine kurze Pause im Theaterstück des Lebens. Nur ohne Applaus. Die Welt der draußen wartet nicht auf mich. Sie kennt weder meine Träume noch meine Ängste. Ein neuer Tag. Ein weiterer Versuch, Farbe in dieses Grau zu bringen. Vielleicht ist heute ja der Tag, an dem ich lerne zu fliegen. Oder zumindest zu fallen, ohne zu zerbrechen. Ja. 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 Ja.